Zuwanderung, Überfremdung, Verlust von der eigenen Traditionen. Von diesen Sachen fürchtet sich die ganze Schweiz. Die ganze Schweiz? Nein. An einem Ort werden bereits heute fremde Kulturen gefeiert. Die Krüge hoch! Damen und Herren, herzlich willkommen in der Vorhöll. Herzlich willkommen am Oktoberfest in Zürich. Hey, einer geht noch, einer geht noch rein. Oktoberfest, warum? Gute Stimmung, lässige Leute. Wir sind ein paar vom Geschäft, was eigentlich vielleicht nicht immer ganz gut ist, aber wir haben wirklich eine lustige Truppe. Und Hier ist es einfacher, die Sekretärin kennenzulernen wie heute Abend, oder? Ja, das stimmt. Hoi. Hoi. Hast du schon einen Geschlechtspartner gefunden für heute Abend? Nein. Wollen wir? Ein schönes Fest und wunderschöne Leute. I've been really trying, baby. Trying to hold back this feeling for so long. Ich habe gehört, am Oktoberfest sagen nur wüste Menschen. Stimmt das? Nein, falsch, weil wenn du mich anschaust, ist das absolut falsch. Ja, jetzt sehe ich es auch. Ich habe ja gehört, da hat es teilweise nur wüste Menschen. Das stimmt nicht, oder? Wie mein Name. Ich habe gehört, dass am Oktoberfest teilweise nur Assis sagen. Stimmt das? Nein, das stimmt sicher nicht, Büssi. Nein. Assis? Wieso? Nein. Halb besoffene Arschlöcher. Stehen die Nutten sich die Füße platt. Skandal! Im Sperrbezirk. Skandal! Im Sperrbezirk. Du bist richtig textsicher, hä? Ah, was bin ich? Warum kommt man ans Oktoberfest? Party und Song und geile Weiber, schöne Titten. Mal etwas anderes, wieder immer noch arbeiten, oder? Und es ist vor allem, es sind so niveauvolle Leute auch. Ja, niveauvoll ist ein bisschen unterschiedlich. Nicht? Wie schleppt man denn da jetzt am einfachsten eine Frau ab? Habe ich nicht nötig, ich habe vier Frauen daheim. Mr. Lova Lova, Lova. Ist das legal in unserem Land? Ja, für mich schon, ja. Das ist mal ein Mäuschen da. Wir sind mit der Uni da, also einfach unsere Unigruppe. Also ihr seid die Elite von unserer Zukunft, die sich jetzt noch die letzten paar Hirnzellen weghaut. Wir hoffen es, ja. Letzte Gelegenheit zum noch umkehren. Überlegt es euch noch mal gut. Letzte Gelegenheit zum noch mal umkehren. Nein, wir sind gerade gekommen. Was passiert ihr in ihrem Beruf etwa dir, Mann? Die lieben mich alle Frauen. Ich habe heute Geburtstag. Schön. Und wo ist der Sponsor? So, und jetzt machen wir es mit dem weißen Pulver nochmal. Wie ist es, wenn man der berühmteste Mensch ist da drinnen? Wieso? Wer ist noch da? Nur du? Aha. Das ist ein Armutszeugnis für die Veranstaltung. Let me take a selfie. Machen wir zum Schluss bitte noch folgendes Sprichwort fertig. Nüchtern bin ich schüchtern, aber voll, da bin ich. Toll.